Eclipse. Geh mal gucken. Das ist Dylan. Guck. Ja. Hm? Dylan, das ist Eclipse. Guck. So. Hm? Wie findest du Dylan? Dylan ist doch süß, oder? Hm? Hey Dylan, bleib mal da. Hey. Nicht da hinten verschwinden. Komm. Upsala. So. Komm. Hey, der ist groß. Die ist groß, die Eclipse. Hm? Komm. Das ist eine große Katze. Das ist eine große Katze. Hm? Ja, ja.